Lieber Stier, herzlich willkommen zu einem weiteren Video für dich. Überraschung, was du nicht kommen siehst. Was steht um die Ecke? Was erwartet dich? Wir sind einen Schritt voraus und schauen es uns gleich direkt an. Zu diesem Video wie immer bei mir eine Extended-Version. Den Link dazu findest du hier unterhalb dieses Videos in der Infobox. Drück drauf, du wirst automatisch weitergeleitet. Der Stier, die Überraschung für den Stier. Was kommt? Was hältst du zurück, lieber Stier? Du hältst zurück, weil das Vertrauen fehlt? Oder du hältst zurück, weil du vertraust? Ansichtssache. Du möchtest unbedingt die Veränderung. Du möchtest... Wow. Es wird spannend, es wird intens. Also, lieber Stier, es geht darum, dass du nach der Erleuchtung suchst, wie wir alle. Doch es ist eine ganz bestimmte Erleuchtung. Du suchst nach einer Antwort. Du möchtest endlich durchstarten. Du möchtest endlich dein Potenzial, das du in dir spürst, gar nur vermutest, möchtest, dass es endlich herauskommt und dass du es anwenden kannst. Doch es hakt. Warum hakt es? Das Vertrauen, das Vertrauen, das Vertrauen. Und, lieber Stier, an deiner linken Hand ist ein Luftzeichen. Wassermann, Zwilling, Waage. Vielleicht solltest du dieses Luftzeichen erst einmal loslassen, auf das du vorwärts gehen kannst, dein Licht in die Welt hinausstrahlen lassen kannst. Für viele Stiere ist der asiatische Raum ausschlaggebend, vor allem Japan. Sei es von der Kultur, der Geschichte, der Spiritualität, für jeden anders. Es geht auch um ein Erdzeichen und um ein Feuerzeichen. Wisse, lieber Stier, dass es dir in deinem Gehege zu eng wird. Du möchtest Veränderung. Doch diese Veränderung kann nicht erzwungen werden. Ich sag dir was. Du wünschst dir diese ganz bestimmte Veränderung, die mit deinem Talent zu tun hat. Doch gleichzeitig, wenn es dann angewandt wird oder erfragt wird, zögerst du. Traust dich selbst nicht, traust es dir selbst nicht zu und hinterfragst. Ja, was denn nun? Du möchtest wissen, du möchtest es alles haben. Doch um alles zu bekommen, musst du erstmal alles geben und vor allem in die Annahme gehen. Schauen wir. Du fühlst dich nur komplett, ganz und rund mit diesem Luftzeichen. Du wirst Zeichen aussenden. Du möchtest Anerkennung von
eben diesem. Doch, lieber Stier, tust du es für dich oder für die anderen? Möchtest du für dich weiterkommen, ankommen, auf das du Seelenfrieden verspüren kannst? Oder möchtest du es jemandem beweisen? Wieder das Luftzeichen. Wow. Es gibt ein Gespräch, mehrere Gespräche, es gibt sogar einen Schlagabtausch und es wird ein Machtwort gesprochen. Gut möglich, dass genau darin die Antwort liegt, die du suchst. Jemand ist dir zugewandt. Doch das, was gesagt wird, an dich herangetragen wird, du empfindest es als eine Auseinandersetzung, unangenehm. Doch es geht genau darum, dass du dich auseinandersetzt. Gut möglich, dass du von diesem getrennt bist, auf Distanz lebst und aber doch sehr stark verbunden bist. Es wurde zweimal gekittet, dreimal gekrönt oder dreimal gekrönt und zweimal getrennt, wenn das an, wie es für dich passt. Solange du das nicht klärst, wirst du nicht von dannen kommen. Du sagst, du möchtest nicht sehen, denn du beharrst auf deine Wahrheit. Das verstehen wir, doch der Ansatz ist nicht so ganz der richtige. Denn auf das, was du bestehst, ist nicht das, was dein Herz dir sagt. Der Wunsch, in die Ferne zu gehen, ist gleichzeitig die eigens auferlegte Grenze, nicht eher in die Ferne zu gehen, sofern dir die Zuneigung nicht zugesprochen wurde. Mit Zuneigung ist gemeint Aufmerksamkeit, Freundschaft, Unterstützung, trotz allem. Gut möglich, dass auf irgendeine Art und Weise eine Trennung ausgesprochen wird. Gut möglich, dass auf irgendeine Art und Weise eine Trennung nun definitiv vollzogen wird. Schneller als schnell, damit rechnest du nicht. Und der ganze Zirkus geht von vorne los. Dein Zirkus, wenn du im Kopf stecken bleibst. Fast schon depressiv. Du hältst zurück, was eigentlich bereit wäre, aus dir herauszufließen. Du möchtest so sehr gekrönt werden, doch vorerst musst du noch 4 Verbindungen genau unter die Lupe nehmen. Du erwartest liebenswürdige Worte, Aufmerksamkeiten, Gesten, vielleicht gar eine Entschuldigung. Rechne nicht damit,
diese wirst du nicht zu hören bekommen. Und darum treffen dich dann die ehrlich gemeinten Worte ganz unerwartet hart. Schauen wir das Zeichen, das ultimative Zeichen, was ist wichtig zu wissen, worauf ist zu achten. Du hältst so sehr fest, dass du vor lauter Festhalten nicht siehst. Ja, an dem, was war, am Ursprung der Wurzel, am erreichten Meilenstein. Doch der erreichte Meilenstein ist schon lange ein Grabstein. Warum gehst du nicht daran vorbei? Warum fokussierst du nach wie vor darauf? Es geht um Gestein, Fundament, auf was fundiert dies eigentlich alles? Auf was ist es aufgebaut? Auf einen gemeinsamen Traum vielleicht, der aber schon lange nicht mehr mit dir und diesem anderen Menschen in Resonanz geht, weil es fiktiv war, illusorisch und schon längst überholt. Doch du hältst nach wie vor daran fest. Und das ist es, was dein Potenzial nicht ins Licht bringt. Wir machen weiter im Extended, das Outcome, und worum geht es hier eigentlich wirklich? Wer ist so ehrgeizig, dass so starke Kontrolle ausgeübt wird? Dass die Rückschläge überhaupt nicht anerkannt werden? Ich bin gespannt. Wir machen weiter im Extended. Lieber Stier, bis gleich. Ich freue mich. Ciao.